Jo. Jo, passt mal auf den Pol, denn mein Rap geht los. Okay, es geht los. Mein Name ist Gunther. Und das kommt nicht von Flunder. Es heißt, mein Name ist sehr böse. Selbst meine Mutter hat Angst vor dem Getöse. Es wird noch härter. Okay, du spast jetzt, hör mal zu. Ich bin Sabine, komm an im Kanu. Jo, ich sehe vielleicht aus wie Scheiße. Aber ich glaub, du hast ne Meise. Jo, was du hier redest, find ich und halt. Deshalb ist jetzt Totkopfzeit. Ich liss dich kaputt wie auch deine Oma. Bald liegst auch du im Koma. Haha, okay, jetzt pass mal auf. Indianer hatten Kanus. Doch deine Oma hat kein Bein, nur ein Plattfuß. Du denkst, es ist Wutkopfzeit? Wenn ich auf dem Klo sitze, herrscht nur Abscheidungsgeschwindigkeit. Wenn du denkst, du kannst meine Oma dissen. Sie war schon mal im Gefängnis für einen Tag und jetzt fang an zu zittern. Du bist also ein Indianer? Du siehst der aus wie ein dreckiger Albaner. Ich komm zu dir nach Haus, raub deine Nachbarn aus. Die sind dann richtig sauer. Und dir wird immer flauer. Dann spritz ich in deiner Mutter ab. Das geht ganz schnell, zack, zack, zack. Moment, mein Mic ist runtergeflogen. Mutterficker, jetzt wird's dreckig. Du willst was von meinem Nachbar. Dass du seinen Penis lecken willst, ist für mich sehr nachvollziehbar. Deine Freundin stinkt nach Fisch. Sie ist kein Tier, sie spricht auf Delfinisch. Jetzt reicht's, das war zu viel. Jetzt höre ich auf mit dem Affenspiel. Deine Worte sind zu low. So was lese ich nochmal nur auf dem Klo. Deinem Nachbarn einblasen. Da verleg ich lieber Rollrasen. Ich bin einfach viel cooler als du. Deshalb halt deine Fresse und hör mir jetzt zu. Moment, ich töte mal deine Mutter. Danach sieht sie aus wie Kräuterbutter. Du hast keine Lust auf das Affenspiel. Pass lieber auf, sonst spiele ich mit deiner Familie das Hütchenspiel. Rollrasen. Ich glaub, deine Mutter sollte ihn mit ihrem Fettarsch abgrasen. Hör nochmal zu, mein Name ist Gunther. Der zieht dich in die Tiefe herunter. Pass mal auf, was ich mit deiner Butter mach. Sie kommt auf meinen Schwanz und dann leg ich deine Oma flach. Die schreit dann richtig laut, aber ich massier ihr nur die Gebärmutterschleimhaut. Irgendwann ist sie dann tot und die Butter kommt wieder aufs Brot. Um num num, das hat sie nun davon. Okay, du Biatsch. Es ist Zeit für einen Titan-Song-Wechsel. Scheiße. Falsche Disk. Ich werde dir jetzt meine Geschichte erzählen. Also pass gut auf oder ich werde McCain wählen. Es ist so traurig, ich weine aus meinen Augen. Die Menschen laufen vorbei und können meine Alleinigkeit nicht glauben. Durch diese Alleinigkeit wollte ich nur zerstören. Heraus kam eine bittere Verdauungsstörung. Dann ging ich zu meinen Freunden. Sie hatten was zu tun, das gab mir eine sehr tiefe Wunde. Ich ging zu meinem Vater und sagte Mutterficker. Er sagte nur, nimm lieber etwas Nudelsoßenverdicker. Jetzt ist Zeit für Vergeltung. Rennt weg und schützt eure Datenbankverwaltung. Und kümmert euch auch um eure Bühnenunterhaltung. Jo, Alter. Du hast echt keine Ahnung von fettem Hip-Hop, Alter. Denn Hip-Hop ist schlimmer als Gefängnisstrafen. Da wird morgens nicht um 8 Uhr verschlafen. Die Gewehrkugel schießt aus meinem Raketenwerfer auf deine kleine Mutter in den Fischdörfern. Meine Lyrics sind so krass, da sitzt man über der Economy Class. Ich glaub, da kommt jemand. Warte, ich kletter mal eben aus dem Fenster. Hilfe, Hilfe, ich sterbe, bitte ganz schnell, Hilfe, Hilfe, Hilfe. So, jetzt hab ich keinen Bock mehr auf Leben und Todspiel. Lass mal das EKG stecken, oder ich fiste deine Mutter. Ich bin jetzt Gunther Hitler und hab Bock auf scheiß Rechtsrock. Spimmer, Opa war Sturmführer bei der SS. Kleine Warze am Rande, ich meinte kleiner Scherz am Rande, lass mal lieber über deine Mutter sprechen. Pass mal auf, ich hab die dicksten Muttersprüche drauf, jetzt gibt's erstmal dick ne Sacktrommelsalve.
Okay, los geht's. Deine Mutter ist so dumm, sie verkauft ihr Auto für die Benzinrechnung, hahaha. Warte, warte, warte. Schön, sie warzen zu lernen, ärme ich meine kennenzulernen. So weiter geht's mit deiner Mutter. Deine Mutter ist so dumm, sie kaufte sich eine Videokamera, um Filme im Fernsehen aufzunehmen. Arschlecken, deine Mutter kann mir mal einlutschen, so eine Scheiße hier. Also ein Spruch noch. Deine Mutter ist zu fett, Leute joggen zum Training um sie herum. Lass mal was Neues machen. Aldo, ich hab ne Idee, lass mal ein paar schlechte Witze erzählen. Okay, ich lass mal Mike den Jude ärme, ich mein den Kümmel dran, der hat bestimmt ein paar scheiß American Witze. Hey guys, my name is Mike the Cunt. Okay, very funny now, I tell you my joke. Knock knock. Who is there? Me, I kill you. Ha ha, laughing my ass off. I think it's time for Crystal the one and only biatch. Ha ha ha, you've got small teats, ha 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 ha. Suck my dick, you biatch. Jetzt halt's Maul, du Kümmelkristall, kommt jetzt nicht dran. Denn ich bin der Santa Claus und der Klaus, der ist dein Augenschmaus. Jetzt warst du lange genug an der Reihe, hier wartet man ja länger als an der Pfandleihe. Ich hab genug gehört von deinem Scheiß. Wenn ich mit dir fertig bin, kommt dir der Angstschweiß. Hier machen wir Sachen gut kopfsteil, deshalb nimm dir besser schon mal ein Ball und für deinen Bogen ein Pfeil. Mach dich auf deine Zerstörung gefasst. Es ist nicht lange her, da war ich noch klein, 12 Jahre alt und hatte nur ein Bein. Dann kam mein Vater und sagte, ich fick dich in den Arsch. Ich ließ es mir gefallen, denn er hatte einen Prallen. Er schleppte seine Freunde an und jeder durfte einmal ran. Dann bin ich von zu Hause weggerannt. Dachte mir nur Arschlecken. Ich werd jetzt berühmt, so ein ganz großer Rapper mit tighten Reims und krassem Geplapper. Am Anfang wurde ich akzeptiert, aber dann meinte mein Manager, Rap besser anwendungsorientiert. Aber erst musste ich mir meinen Respekt erkämpfen. Ich ging zu meiner Mutter und slappte sie und furzte ihr ins Gesicht, während sie schlief. Dann heulte sie und ich schnitt ihr ein Bein ab. Deshalb nannte man uns die einbeinige Familie. Meine Mutter verblutete. Sie sagte zu mir, Kind, hilf mir doch. Darauf nahm ich eine Stahlbürste und riss ihr die Haare vom Kopf. Danach packte mein Vater mich am Schopf und sagte, Kind, was hast du getan? Aber ich hatte einen Wochenendkurs in Karate gemacht und schlug ihm mit einem Hieb den Kopf ab. Jetzt ging ich raus zu meinen Freunden und treppte ihnen meine Tat. Sie nahmen meinen Respekt wahr und sagten dazu Ammoniumhydrogencarbonat mit einem Aktienzertifikat ohne Acrylnitrilbutadienstyrolkopolymer seit gemischt mit Aluminiumgranatsubstrat. Meine Streberbrillenpferdfreunde flashten mich, deshalb tötete ich sie mit einem Messer aus Holz. Von diesem Schlag konnte ich mich nicht erholen. Ich machte etwas Neues, ich wurde Hacker. Über das Internet vernichtete ich alle meine Feinde und dazu gehört nicht nur die Kirchgemeinde. Gunther, du Spast, jetzt kannst du Angst bekommen, denn bald werde ich deine IP-Adresse bekommen. Mach mal den Scheiß aus, ich will einen anderen Titan Flo Rap für den Part hier. Hier ist jetzt Schluss. Ohne einen Abschiedskuss. Ein letzter Reim. Da hilft selbst kein Genesungsheim. Ich hab drei Steine. Und du fällst auf die Beine. Mein Name ist Gunther. Und die Welt geht unter. Und die Welt geht unter. Und die Welt geht unter.